Herzlich willkommen zu dieser hochklassigen Freundschaftspartie. Beide Mannschaften kennen sich bestens und deswegen darf man gerade mal gespannt sein, wie die Partie läuft. Sebastian. Ja, richtig, Tom. Also ich finde es besonders interessant, dass die Trainer alles auf den Platz geschickt haben, was Rang und Namen hat. Also alle Stars sind dabei. Es sind zwei richtig gute Fußballmannschaften. Der Druck ist ja gar nicht so da, weil es nur ein Freundschaftsspiel ist. Dennoch wird es ein richtig packendes Fußballspiel werden. Super, die Fans gleich mit dem Beifall da. So eine Gelegenheit bekommt er heute nicht mehr. Mit den Fingerspitzen kommt er dann noch dran. Und dann wird die Situation gut eingeschätzt. Ja, und so setzt man natürlich die Abwehr arg unter Druck. Der Ball spielt ja weit nach vorne. Und das Dribbling stammt anscheinend aus dem Lehrbuch für den Fußballsport. Ja, und das kann er. Die Pässe spielen aus dem Fußgelenk. Das hat er gut gesehen. Und der Ball fliegt weit. Super Pass. Und das war clever gepasst. So, den Ball haben sie schon mal. Jetzt müssen sie nur noch Kapital aus der Situation schlagen. Ja, und er hat einfach den Blick für das Spiel. Und der lange Ball kommt an. Also das macht einen ganz souveränen Eindruck, wie die stehen da hinten. Hochkonzentriert. Klasse gespielt. Ja, das war klar. Da muss er Freistoß geben. Und er geht neben das Tor. Ja, schönes Zuspiel jetzt. Ganz schwache Flanke. Und der Ball ist... Toll gemacht, mit viel Mut, herrlich, oben ins Tor. Der Abwehrspieler mit einem ganz schweren Fehler, aber trotzdem ein toller Treffer. Schöner Pass in den freien Raum, genau auf den Mitspieler. Kann er die Möglichkeit nutzen. Gute Abwehrleistung, den Ball in die eigenen Reihen zurückholen. Wunderbarer Pass. Oh, da kann der Torwart ruhig und gelassen bleiben. Richtig so. Gut, dass er per Kopf da war. Das war durchaus eine brenzlige Situation. So, das ist jetzt für den Angriff eine gute Ausgangsposition. Und klasse, wie er den Ball in die Spitze spielt. Ja, so sieht ein klasse Pass aus. Ah, das ist ein Weltklasse-Dribbling. Also der Mann ist sein Geld nun wirklich wert. Mühelos fängt der Keeper diese Flanke ab. Der Torhüter spielt den Ball weit nach vorne. Und er findet den freien Mann.
Oh, den hat er gehalten. Und wie? Da war er mit den Fingerspitzen noch dran. Ja, Schiedsrichter zeigt in Richtung Fahne. Es gibt Eckball. Ja, und der Kopfball hat jetzt erstmal die Situation geklärt. Und jetzt muss er schießen. Und super, wie er diesen Ball noch rausholt. Gut gehalten vom Torhüter. Und das ist ja fast schon peinlich für den Spieler, der diese Chance vergibt. Das wäre es beinahe gewesen. Aber so bleibt uns die Spannung erhalten. Viel zu spät, wie er da reingeht. Aber er kommt nochmal glimpflich davon. Sprich, ohne Verwarnung. Er köpft den Ball aus dem Strafraum. Schön gemacht. Sehr enge Partie hier, ausgeglichen. Und deswegen ist natürlich hier die Spannung im Stadion fast greifbar. Freistoß. Der geht in die Mauer. So, den muss er jetzt verwandeln. Zieh ab, Junge! Oh, Fehler. Und ab geht die Post, das gibt eine Chance. Und nicht erst seit heute wissen wir, das ist schlichtweg ein klasse Keeper. Ja, das hat er kommen sehen, als hätte er es geahnt. 1:0 und damit wissen wir, dass für die zweite Hälfte eigentlich noch alles drin ist. Also wenn man sich überlegt, wie viel Glück dabei war, dass das Spiel noch offen ist. Es würde mich nicht wundern, wenn wir hier am Ende noch einen klaren Sieger sehen würden. So, hinein in den zweiten Durchgang. Wir freuen uns nach wie vor auf guten und attraktiven Fußball. So, wir sind bereit zur zweiten Halbzeit. Schiedsrichter auch. Die Spieler sind alle da. Auf geht's. Und da zeigt er Übersicht und spielt den Ball lang und genau. Der Ball war gerade eben noch frei, aber nur ganz kurz, jetzt ist er da. Jetzt überlegt der Schiedsrichter ganz kurz, zeige ich da eine Karte oder nicht? So, jetzt muss er ganz vorsichtig sein, einen Gang runterschalten nach der Verwarnung. Ich weiß nicht, warum er über diese gelbe Karte überhaupt diskutiert. Das war ein klares Foul. Klasse Zuspiel. Riesenmöglichkeit. Und bei der Gelegenheit muss er jetzt hier das Tor erzielen. So, und jetzt läuft das Spiel wieder komplett in die andere Richtung. Jetzt die Augen nur noch auf den Ball gerichtet. Ja, und am Jubel der Fans kann man erkennen, wie wichtig dieses Tor ist. Da bin ich überhaupt noch zu verstehen. Ja, so ist das. Manchmal sieht man ihn das ganze Spiel nicht, aber dann schlägt er plötzlich zu. Tolles Tor. Also der braucht zwar viele Gelegenheiten, aber irgendwann bringt er den Ball dann doch irgendwie im Tor unter. Ja, der hat das Talent, der hat die Technik. Er weiß, wie man es macht. Ja, das ist für mich eine Karte. Das ist überhaupt keine Frage. Oh, da hätte er sich über eine andere Kartenfarbe nicht beklagen können. Das ist Verwarnung Nummer 2. Hoffentlich geht das nicht so weiter. Ja, und das ist doch ein Zweikampf wie aus dem Lehrbuch. Und er setzt sich durch. Ein langes Zuspiel hier, klasse. Und so soll das aussehen. Absolut spitze. Da macht ihm keiner was vor im Dribbling. Jetzt müsste die Flanke kommen. Und der ist drin!
Also, wenn dieser Mann 2 Tore schießen kann, warum nicht noch ein drittes? Vielleicht gelingt ihm ja der Hattrick. Also so langsam müssen sie es aber gemerkt haben, dass das ein ganz gefährlicher Spieler ist. Da hat er schon zweimal getroffen. Und wenn wir jetzt nochmal in die Wiederholung hineinschauen. Ja, korrekte Entscheidung. Ja, das war klasse. Das war für jeden ersichtlich hier im Stadion ein klares Foul und das muss die gelbe Karte geben. Ja, für solche Aktionen gab es auch schon mal die rote Karte, aber er hat Glück, kommt jetzt mit Gelb davon. Ja, da kann er sogar froh sein, dass sich sein Gegenspieler bei dieser Aktion nicht verletzt hat. Die gelbe Karte geht völlig in Ordnung. Das war ein richtiger Zuckerpass. Präzise gespielt. Und die Wiederholung macht klar, das war eine richtige Entscheidung. Also bitte, das war eines der rüdesten Fouls, die ich je gesehen habe. Wo bleibt denn der Pfiff? Immerhin, sie haben einen Eckball herausgeholt. Er hat den Ball erstmal per Kopf aus der Gefahrenzone befördert. Ja, der ist gut, der ist lang und der kommt an. Und das ist ja das, was die Zuschauer sehen wollen. Kombinationsfußball. Ein Weltklasse-Dribbling. Wie macht er das überhaupt? Ja, klasse Abwehr des Keepers. Ein Schuss jetzt nach dem anderen auf sein Tor. Jetzt kommt es vor allem auf den Keeper an. Guter, langer Abwurf. Klug gespielt. Klasse weggeklopft. Diese Abwehr macht heute keiner was vor. Und ich sehe gerade, hier müssen noch 4 Minuten nachgespielt werden. Ja, das ist einfach super. Dieses Zweikampf. Und der geht rein! Und der geht rein! Und das ist jetzt hier der Auslöser für den grenzenlosen Jubel auf den Tribünen. Da unten hat es eingeschlagen. Keine Chance für den Torhüter. So, und jetzt sind sie der Herr hier im Haus. Ganz klar. Sie haben richtig Spaß. Also da wäre der Pass für den Mitspieler die bessere Variante gewesen. So schießt er aus der Distanz. Ja, das war ja eine ganz souveräne, eine sichere Vorstellung. Verdientermaßen geht diese Mannschaft deswegen als Sieger aus der Partie hervor. So, Sebastian Hellmann hat hier gut analysiert und kommentiert und wir bedanken uns beide. Wir, das ist auch noch Tom Bayer, für Ihre Aufmerksamkeit daheim.